Kindergarten früher, das war einfach etwas gewesen. Wer kennt noch die hure orangen Bändeli da, die Überziehbändeli, die man müssen anziehen? Zweierkolonnen laufen, mit jemandem an der Hand. Nie wollte ein Mädchen irgendwie haben und Mädchen haben nie wollen Buben haben. Immer wollte zum besten Kollegen hingehen. Ich weiss nicht, in der ersten Klasse ist, glaube ich, so ein gelber Bändel, oder? Ich habe Orange schöner gefunden. Ich bin Fan von Orange, okay? Letztens läuft mir so eine Kindergartengruppe neben mir an mir vorbei und du siehst alle so hure lachen und alle und die Lehrerin hure geschrien: „Kommt, kommt, kommt, kommt!“ Und alle so am Füresäckeln, weil sie so am Verlieren sind. Ich schwöre, ich muss so lachen, immer wenn so eine Klasse an mir vorbeiläuft. So Kindergartengruppe. Es war einfach herzig und einfach zum wieder Überlegen, so, oh, so klein bin ich auch mal gewesen. Kindergarten, ich sage euch, ich habe keine Grenzen gekannt, wirklich. Verletzungen, was ist das? Kennt ihr da die Dinge, die sich so drehen und du hast so ein bisschen aufklettern? So, ey, dreh schneller, dreh schneller. Ich bin wieder runtergefallen. Wieder zwei neue Schürfen mehr. Ich wieder zu der Kindergärtnerin angesehen, ich so, schau, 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 bitte, bitte, gib mir ein Pflaster. Am besten sind Lightning McQueen Pflaster gewesen. Ich sage euch so, wie es ist. Minnie Maus oder Prinzessin in Disney World, alles Mögliche, hat meine Lehrerin mir das gegeben. Ich habe einfach angefangen zu heulen, hat meine Mama mir erzählt. Aber das Geilste war, die Kollegen, die man dort kennengelernt hat, man ist immer noch gut mit denen, das sind wirklich Kollegen. Hat einfach nochmal so ein ganz anderes Feeling mit denen. Wahrscheinlich kennen sich Eltern auch noch gut und weil damals, wo man sich getroffen hat, immer Mami oder Papi mitgekommen und haben dann andere Mamis und Papis kennengelernt. Das ist eine ganz andere Welt, Alter. Wenn Mami und Papis sich gut untereinander verstehen, plus noch Kind gut untereinander verstehen, boah, dann ist einfach geil.